Herzlich willkommen zum neuen Video auf meinem Kanal. Ich bin heute mal in den Wald gegangen, ohne Ausrüstung. Ich habe vor, ein Dreibein zu bauen. Habe ich so tatsächlich noch nie gemacht. Wollte ich jetzt einfach mal testen, also über der Feuerstelle ein kleines Dreibein quasi, wo man dann auch einen Topf aufhängen kann und was köcheln kann. Und ich werde jetzt kein Feuer anmachen, aber ich werde jetzt heute nur mal das Dreibein bauen. So, den ersten Kandidat habe ich mal gefunden. Den nehme ich jetzt mal mit, da kriege ich vielleicht sogar 2 raus. So, ich habe jetzt die 3 Stöcker geholt. Also die 2. Jetzt mache ich aus den 2 3 Stück. Da ist bloß keine Säge dabei, weil ich eigentlich gehofft habe, ich finde 3 gleich lange, aber ja. Jetzt können wir den mal halbieren. Das war schon mal nix. Prima. Dann haben wir mal 2. Da liegt auch noch was. Den habe ich jetzt gerade da drüben noch gesehen. Ja. Jetzt gucken wir das, die ein bisschen schön machen, dass es auch noch was aussieht. Das ist schon ganz okay. Ich habe hier natürlich noch ein bisschen Paracord mitgenommen. Und damit es funktioniert, webe ich jetzt hier einfach mal Paracord zwischen die Äste. Das muss scheinbar auch nicht fest sein. Ich habe das auch mal gesehen. Das Dreibein steht. Fällt nicht um. Ich kann hier ziehen. Ich probiere es mal ein bisschen stärker. Wenn ich jetzt hier ein Feuer hätte, könnte ich hier mit der Schnur, also mit dem Paracord, hier einfach abschneiden. Hier unten das Feuer, mein Topf dahin hängen und fertig. Ich habe mir jetzt hier so einen Ast geholt. Ich mache den jetzt hier mal weg. So. Und wenn wir das Ganze jetzt hier ranknoten, ja, dann kann ich jetzt hier einfach meinen Topf einhängen. Hier unten ist mein Feuer. Würde wunderbar funktionieren. Und wenn ich jetzt ein bisschen mehr Hitze brauche, ich habe jetzt hier oben noch das restliche Paracord, ja, dann kann ich jetzt einfach hergehen. Ich habe das jetzt einfach rumgewickelt.
Mache ich das einmal auf und dann klemme ich das wieder hier dazwischen. Dann rutscht das auch nicht runter. So. Ja. Und das gleiche, wenn jetzt die Flammen arg hoch sind, schwer zu heiß, kann ich es einfach weiter hochziehen. Wenn ihr jetzt noch eine Idee habt, was ich bauen soll, schreibt es in die Kommentare. Und wenn euch das Video gefallen hat, Daumen nach oben, Glocke aktivieren und Kanal abonnieren nicht vergessen.